Wir befinden uns derzeit auf dem ENSAM Campus Lille, einem renommierten Campus mit einer mehr als 100-jährigen Geschichte, der Generationen von Ingenieuren in verschiedenen technischen Bereichen hervorgebracht hat: Schmieden, Gießerei, Werkstoffkunde, Holzbearbeitung, Messtechnik. Aber schauen wir uns das mal genauer an. Das Verkaufskundestudium dient der Verbesserung und dem Verständnis der Phänomene. Dank des Wissens um Mechanik, Umformung und thermische Prozesse können wir verschiedene Tests machen. Ich bin in einem Workshop zur Werkstoffprüfung. Ist eine Zugprüfmaschine und ich zeige Ihnen, wie es funktioniert. Ich stelle das Prüfmuster ein und starte die Maschine. Metall wird gezogen und geboren. Der Computer zeigt an, mit welcher Kraft Metall bricht. Wir stellen Ihnen hier einen wichtigen Bereich der ENSAM vor, die Schmiedewerkstatt. In der ENSAM-Schmiedewerkstatt gibt es viele Maschinen, die es ermöglichen, alle Stufen der Herstellung eines Schmiedeteils zu realisieren. Die Schmiede ist ein wichtiger Teil des Unterrichts an der ENSAM mit vielen praktischen Übungen, bei denen die Studenten einen Tag Zeit haben, ein Teil herzustellen. Die traditionellen Schmiedetechniken können schöne Objekte hergestellt werden. Wir werden 3 Studenten interviewen, die gerade ein Objekt erstellen. Ich präsentiere Ihnen Hugo, Student in Art et Métier. Wird uns die Praxis der Schmiede vorstellen. Wir tragen Schutzkleidung bei der Arbeit. Wie Sie sehen können, mache ich gerade eine Kernstander für Dekoration zu Hause. Ich begann mit einer Einsantange, die ich auf der Maschine gebe. Muss ich nur noch speichern und präsentieren und ich war fertig gewesen. Nach ein paar Stunden Arbeit ist das Ergebnis, auf das ich sehr stolz bin. Es ist gut an der ENSAM, man macht sich die schmutzig. Wir üben viel und wir lernen Dinge aus dem Feld. Außerdem stehen uns die Lehrer bei Problemen immer zur Seite und helfen uns, was uns erlaubt, Zeit in unsere persönlichen Projekte wie diesen Kronleuchter zu investieren. Wir haben auch Messtechnik-Kurse. Die Messtechnik ermöglicht eine Überprüfung der Spezifikationen, die das Herzstück der Arbeit des Maschinenbauers ist. Die Abteilung befindet sich in unseren Werkstätten und verfügt über die neueste Technologie in diesem Bereich. Die Studenten arbeiten an interessanten Projekten wie Luis. Luis, kannst du uns dein Projekt von Messtechnik zu präsentieren? Ja, wir arbeiten über die Ursachen von Unsicherheiten beim Abtasten von Werkstücken in einem Koordinatenmessgerät. Es ist ein Projekt, das viele Fächer kombiniert, die wir hier studieren. Informatik, Signalvorbereitung und das ist cool, dass wir wählen können, in einem Bereich zu arbeiten, der uns interessiert. Wir werden von einem Lehrerforscher betreut arbeiten, aber selbstständig, was uns auf die Weltberufs vorbereitet. Hallo, mein Name ist Armand und ich bin ein Student im 2. Jahr an der ENSAM. Hallo, mein Name ist Thomas. Ich bin auch ein Student im 2. Jahr in der ENSAM in Lille und ich möchte gern später im Bereich Holztechnik arbeiten. Zur Holzbearbeitung haben wir viele Maschinen. Sie ermöglichen es uns, aus einem Baumstamm praktisch alle gewünschten Stücke zu machen. Außerdem hat Holz eine Menge umweltfreundlicher und wirtschaftlicher Perspektiven für die Isolierung und Haltbarkeit von Gebäuden. Die Arbeit mit Holz erfordert ein echtes Know-how, das es nur in wenigen Branchen gibt, und das finde ich sehr motivierend.
Hier bei Ensam in Lille sind wir auch sehr stolz auf unsere Holzabteilung. Während unserer Ausbildung auf der Ensam werden mehrere praktische Arbeiten durchgeführt, um dieses Material von gestern, aber auch von morgen besser zu verstehen. Wir verfügen daher über mehrere Maschinentypen, mit denen wir Holz bearbeiten, untersuchen und analysieren können. An der Ensam organisieren die Studenten aber auch andere Veranstaltungen, wie zum Beispiel Sportveranstaltungen. Neben all die Aktivitäten, die in der Schule angeboten werden, können wir Sport machen. Und bei Arts et Métiers findet ein großer Wettbewerb statt. In diesem Jahr, zur 47. Ausgabe, treffen sich die 8 Campusse für 4 Tage und versammeln 1000 Studenten auf dem Campus in Lille. Dies sind die Grands UAI. Diese Veranstaltung wird von und für die Studenten für Arts et Métiers organisiert. Wohnung, Essen, Transport und sogar die Erstellung von den Medaillen und Trophäen, alles wird von den Schülern erledigt. Diese Organisation bringt uns viele Fähigkeiten, sondern auch viele Erinnerungen zu sammeln, Leute zu treffen und eine gute Zeit zu haben. Alle diese Studenten, die wir hier gesehen haben, werden also dank ihrer Ausbildung an der Ensam die Ingenieure von morgen in den verschiedenen Bereichen, für die sie sich begeistern, ausbilden und an der Konstruktion der Welt von morgen mitwirken.